वागीशजुष्व वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। कृष्णोत्कीर्तन गान नर्तन कला पथोजनी भ्राजिता सद्भक्ता बलिहंस चक्र मधुपो सेनी विहारास्पदम कर्णानंदिकरध्वनिर्वहतु मे जिह्वामरु प्रांगणे श्रीचैतन्यदयानिधे तव लसाद लीला सुधा स्वर्धुनि। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद। Gaudiya Goshtipadi Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, zu der Zeit, wenn Mayavad einen Einfluss genommen hat in die Vaishnava-Gesellschaft, von dem Zeitpunkt ist das Bhakti-Feld kontaminiert. So, das hat verschiedene Formen angenommen und die Situation ist mehr und mehr kontaminiert. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, solange Mayavad Vichar in der Gesellschaft ist, solange kann wirklich nicht reine Bhakti etabliert werden. Es ist nicht möglich, reine Bhakti zu erlangen, solange Mayavad Philosophie in unserem Herzen ist oder eben in der Gesellschaft. Prabhupada sagt, er kann für das wirkliche Predigen von Chaitanya Vani, sagt Srila Prabhupada, kann er alles machen. Harikatha Kirtan, Param Vijayade Sri Krishna Sankirtanam. Das ist der Slogan von der Gaudiya Math. So all die Devotees, die Geweihten von Mahaprabhu, all die Geweihten von Mahaprabhu, die kommen von Zeit zu Zeit, erscheinen sie in der Welt, in der materiellen Welt, und um uns eben zu helfen, von der materiellen Verstrickung rauszukommen. Sri Chaitanya Padam So von Zeit zu Zeit erscheinen die großen Devotees von Chaitanya Mahaprabhu, die ewigen Geweihten, um uns von der materiellen Verstrickung zu retten und uns zu den Lotusfüßen von Gauranga Mahaprabhu zu bringen. Materielle Leute, für die kann man so viel organisieren, materielle Dinge, aber um sie wirklich von Maya zu schützen, das ist und das höchste Mangal, die höchste Glückseligkeit zu geben.
so wirklich eine Seele retten von der Verstrickung aus der illusionierenden Energie. Was für großer Seva ist es? Was für große Barmherzigkeit ist es? Normale Leute können das nicht verstehen. Para-Upakar. Normale Leute können das nicht verstehen. Die zeigen so viel Barmherzigkeit, eben in der Form, dass sie die Seelen aus ihrer materiellen Verstrickung helfen. Vielleicht kommt Narodam Das Thakur ein bisschen später, Srinivasacharya. Und vielleicht Madhavendra Puri Bhatta kommt davor. Aber sei dir sicher, dass das alles ewige Geweihte von Mahaprabhu sind. Um uns eben zu retten aus der materiellen Verstrickung. So heute ist ein ganz spezieller Tag, das ist die Avibhav Tithi von Paramahamsa Acharya Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Guru Paramatma. Eternal Parsad of Puranga Mahaprabhu, eternal associates of Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. So heute hat man die Möglichkeit, Puspanjali Blumen in Form von Worte von Harikatha zu die Lotusfüße von Gurudev zu opfern. Srila Prabhupada sagt, Puspanjali so 24 Stunden sollte Puspanjali die Verehrung von Gurudev und Arati vor sich gehen. Zu der Zeit, wo du Arati stoppst, Arati bedeutet nicht Dub und Dib, sondern Arati. Ja. Die weiblichen Rehe, die schauen zum Beispiel auf Krishna mit ihrem Blick. So, das ist deren Arti von der Rehe. Pranaya Valokaya steht im Srimad Bhagavatam. So, Puspanjali, was bedeutet das, dass du ein paar Blumen oder Girlande geben musst? Ist das Puspanjali? Nein, Puspanjali ist wirklich was man 24 Stunden. Pushpa bedeutet Blume und Blume bedeutet Shuman. Another name of flower is Suman. Suman, you know, Suman. Suman actually means Su plus Man, man and mind. So actually, Suman. Puspanjali means to offer your pure mind unto the lotus feet of Guru Padma. What kind of mind? It's pure mind. Which is always ready, the pure mind, by the help of which you can do Guru Seva continuously. So, das bedeutet, dass man den Geist reinhaltet und den reinen Geist opfert man dann zu Krishna. We are doing so much seva. We are trying to do so much seva, apparently. Wir versuchen so viel Seva zu machen und so viel Dienste zu leisten. Aber wirklich Seva, der was nur extern gemacht ist, der kann uns nicht wirklich vollen Erfolg geben. So, wenn im Seva persönliches Interesse ist, dann kriegst du nicht voll das volle Resultat. Und Guru Seva ist das Höchste. Wenn du Guru Seva wirklich perfekt machst, durch Guru Seva kannst du Bhakti kriegen und alles andere. Aber Guru Seva ist auf einer sehr hohen Stufe. So, wenn wir wirklich etabliert sind in Guru Tattva, nachher können wir Gurudev dienen.
Gurudev ist so ein Tattva, was wir nicht sehen können, wir können es nicht fühlen. So was man nicht fühlen und sehen kann, wie kannst du das dann verehren? What I cannot see properly, what I cannot think properly. How it is possible to perceive Guru Padma in material mind and material effort? How it is possible? That's why you will have to offer your pure mind unto the lotus feet of Guru Padma. Pure mind means actually 100% submission. If there is 100% submission, in that case, mind become very So, wenn du hundertprozentig hingeben willst, nachher wird der Geist wirklich befreiter und Gurudev kann die dann wirklich annehmen. Guru Padma has both right. One is Nigraha and Anugraha. Es gibt Nigraha und Anugraha. To Nigraha, Nigraha So, means und Gurudev, der kann die rügen manchmal und zur selben Zeit kann er die manchmal erloben. So, das ist beides für Gurudev möglich. everything possible. Und beides muss in Gurudev sein. Guru Padma used to say that ultimately you will have to satisfy the object. So, Gurudev You like to sagt, serve Guru Padma, you like to serve Vaishnava, wir wollen you like to Vaishnava, serve Bhagavan. The Bhagavan object of your service, dienen. you So, are das trying to Objekt, serve, give was wir service. versuchen, dem Objekt, was wir versuchen, Dienst What is your darzubringen, ultimate goal? To was give full ist, satisfaction to them. ist wirklich die Stimmung, dass wir volle Zufriedenheit zu Guru und Vaishnava geben. Wenn das nicht machst, eben ihnen volle Zufriedenheit gibst, To satisfy Guru Padma, Vaishnava or Bhagavan. Seva means you will have to arrange full satisfaction for Guru so Vaishnava. Seva bedeutet, du musst Guru und Vaishnava zufriedenzustellen. Wenn so eine Stimmung nicht da ist, in so einem Fall ist ein perfekter Seva weit, weit weg. So, unsere Plattform ist auf einer viel, viel niedrigen Stufe, als wie wo Gurudev ist. Gurudev ist so hoch in dem Aprakita Vastu, in der transzendentalen Level. So, um Gurudev wirklich zu dienen, muss er auf die Stufe gehen. Okay, you can try. I know you are making mistakes. You can go on doing service. Am Anfang gibt dir der Gurudev die Möglichkeit. Gurudev weiß aber, oh, du machst den Fehler, den Fehler. Okay, er erlaubt aber trotzdem so, dass du dich schlussendlich mehr und mehr berichtigst. Then very quickly they can receive the Guru, Kripa Guru Padma. Very quickly. And they can, in that case, they can realize how to do seva. And Guru Seva Khai Mano Jama. Guru Sevak Manush Hoy. Ein wirklicher Sevak auf Guru von Gurudev. Is surely respectable to me. Der ist sehr, sehr respektvoll für mich. Actual Guru Seva. Dem kann ich meinen vollen Respekt erweisen. When you can harmonize your heart. Derjenige, was wirklich ein Guru Sevak ist, weil das bedeutet, dass er 1:1 das Herz gemacht hat mit Gurudev. I can give one example. Er kann ein Beispiel One geben. from Ramanujacharya. Ein Beispiel von Ramanujacharya, Gostabuna. One time Ramanujacharya was there in the house of. One day Ramanujacharya was in the house of. So eines Tages war Ramanujacharya in dem Haus von Gurudev And the Seva Govinda. His und name der also Govinda. Sevaka Govinda. Ramanujacharya is his boyfriend friend. His name also Govinda. So ist, und sein Name ist auch Govinda, von dem der Sevak hat den Namen Govinda was Govinda. doing Guru Seva, I mean Ramanujacharya Seva. Every day Govinda going to make a soft bed for Guru Padma. So jeden Tag macht Govinda After that, ein ganz komfortables Bett für den Gurudev bereitet davor. He is going to test the bed. He is going to sleep nicely.
Koshtapuna, after the get up. der testet das Bett What is this? Ramanuja und schaut, oh, wie fühlt sich das an? Ramanuja is speaking to Gurudev, Koshtapuna. That Maharaj, every day he is going to sleep in your bed. Really? Yes. You can call it. Every day he is sleeping on So, schlaft immer in dem Bett vom Gurudev. Testet nämlich das Bett, ob es angenehm ist oder komfortabel. So, dann hat der Gurudev einmal den Govinda gerufen und gesagt, oh, ich habe gehört, dass du in meinem Bett schlafst. So, warum? In dem Fall wirst du aber tiefer in die Hölle gehen, weil es ein Vergehen ist gegen Gurudev. Aber er sagt, wenn ich in die Hölle gehe, ist das kein Problem, aber ich will das Bett testen, ob da irgendein Problem ist, ob du gut schlafst oder nicht. Ich mache das nur, um eben zu sehen, ob das Bett angenehm ist, dass du da angenehm schlafen kannst. So, dasselbe macht da Govinda, der Diener von Mahaprabhu. Govinda ist der Schüler von Ishvara Prabhupada. So, wenn Govinda zu dem Gambhira-Tempel kommt, um Gauranga Mahaprabhu zu dienen, er sagt zu Mahaprabhu, mein Gurudev Gosai hat mir die Anweisung gegeben, dass er Chaitanya Mahaprabhu, ich soll ihm Dienste darbringen, so deswegen mache ich das. Deswegen bin ich gekommen und Sarvabhauma war zu der Zeit da. In dem Fall hat Sarvabhauma gefragt, wie ist das möglich? Er ist der Diener von Gurudev. So wie kann er, der Mahaprabhu, auch den Dienst annehmen von Govinda jetzt? Ist das möglich? Aber Gurudev hat die Anweisung gegeben. Und Sarvabhauma Bhattacharya gibt dann zur Antwort, Guru Agya, so die Anweisungen von Gurudev, die stehen über alles. So, und Mahaprabhu nimmt den Dienst von Govinda an. Govinda ist wie eine zweite Sachimata. Er kümmert sich so um Mahaprabhu, dass er den Namen gekriegt hat, als wie eine zweite Sachimata. Wenn Mahaprabhu Prasada nimmt am Nachmittag, dann schlaft er, rostet er sich ein bisschen aus. Then Mahaprabhu going to Gambhira Mandir in the solitary cell, very small. If Mahaprabhu is tall figure, if going to sleep, then nobody can come and go. So, Mahaprabhu legt sich dann, nachdem er Prasadam zu sich genommen hat, im Gambhira nieder. Aber sein langer Körper, sein groß, blockiert den Eingang. So. Govinda hat alles sauber gemacht und ist dann gekommen, um Mahaprabhus Füße zu massieren. Und somit, was hat er gemacht? Er ist nämlich nicht reingekommen im Gambhira-Tempel. Er hat dann gesagt, oh Prabhu, Prabhu, lass mich bitte reingehen, lass mich bitte reingehen. Aber Mahaprabhu sagt, na, er ist jetzt zu müde, er kann nicht auf die Seite gehen jetzt.
But I cannot move my head, my body is very heavy. I cannot move. Then Govinda doing one thing, one of his pure clothes, putting on Gauranga Mahaprabhu, and crossing Gauranga Mahaprabhu and go inside and messaging her there. So Mahaprabhu nimmt dann ein Tuch, ein Chada und legt es dann über Mahaprabhu und steigt dann drüber Mahaprabhu. Normal ist das ein Vergehen, wenn man über Vaishnava steigt. So, und dann hat er angefangen mit seinem Dienst, ihm die Füße zu massieren. Wo Mahaprabhu aufgewachen ist und hat dann gefragt, oh, was machst du noch da? Warum hast du nicht Prasadam zu dir genommen? Und dann hat er gesagt, ich bin reingekommen, um dein Seva zu machen, um dir die Füße zu massieren. Aber wenn ich jetzt rausgegangen wäre, um für mich Prasadam zu essen, dann wäre das ein Vergehen, wenn ich über deinen Körper gestiegen wäre. So Mahaprabhu hat ihn getestet und Mahaprabhu wollte aufzeigen, die wirkliche Stimmung von einem Diener, von einem Sevak. So, das ist die Regel. Wir haben das auch in unserem Leben von unserer Guru Varga gesehen. So viele Male, so viele Beispiele von den Mahapurushas. Srila Shamdas Prabhuji mal sagt, er hat kein Recht, sein Gurudev, mein Gurudev, mein Gurudev. So was hat man wirklich gemacht, sagt er, für Guru Seva, dass ich sagen kann, das ist mein Gurudev. Chandravali always speaking, I am Krishna's. So Chandravali, die hat die Stimmung, dass sie immer sagt, ich bin Krishnas. Aber Radharani's Stimmung, die hat die Stimmung von Madhya, die sagt, Krishna ist mein. So wenn der Schüler wirklich Kripa durch Seva kriegt, so ohne Seva zu Gurudev ist keiner wirklich erfolgreich. Wenn du durch die ganzen Lebensbiografien gehst von den verschiedensten Vaishnava, dann die haben alle so einen exzellenten Seva gemacht. Und deswegen haben sie dann auch den Posten von Guru angenommen. Ohne Dienst zu reinen Guru und Vaishnavas kannst du Bhakti nicht gehen. Du kannst die Mala nehmen vom Gurudev und Hare Hare Krishna chanten. Aber wenn kein Seva, kein Dienst leistest zu Gurudev, nachher wärst so wirklich hast nie Erfolg, wenn du einfach versuchst, die heiligen Namen zu chanten. Du musst Dienste zum Gurudev und ihm wirklich vom Herzen dienen. Und das zusammen mit den heiligen Namen, das ist die Kombination. Das ist, was der Erfolg gibt. So diejenigen, was kann Seva perfekt machen vom Herzen, die sind alle weit, weit weg von wirklich, dass sie Guru Tattva verstehen. Kripa means Sarup Shakti, Bhakti. Bhagavan Sarup Shakti, Bhagavan going to arrange. So Kripa, die Verteilung von Kripa bedeutet technisch gesagt die Verteilung von der Swarup Shakti. One cannot get Bhakti directly. So Bhakti ist nicht möglich, dass das direkt geht, sondern durch oder über das Medium von Guru und Vaishnava. Durch die kriegst du Bhakti schlussendlich. Unsere Situation ist verschieden, ist kritisch. Wir können eine gewisse Hingabe zeigen bis zu dem Punkt, wo unser persönliches Interesse nicht gestört wird. Aber sobald das persönliche Interesse gestört ist, von dem Zeitpunkt an hat man keine Möglichkeit mehr, wirklich Guru Seva zu machen. Und du kannst sogar sagen, okay, bye bye Gurudev, und du gehst.
Zum Beispiel, wenn wir uns den Fall anschauen von Sudama und Bhagavan Sri Krishna. Sri Krishna sagt vom Sudama, Guror anagrahe purna prasanta, naiva pusam prasanta. By the mercy of Guru, full mercy, Guru anugrahenaiva pumana purna prasanta, you can become fully tranquil. So du kannst durch Guru Seva ganz ruhig, tranquilo werden. Es können Tausende von Schülern da sein in einem Tempel und Guru Maharaj gibt Einweihung und Kripa. Aber wer kann jetzt sagen, wer perfekte Kripa kriegt? Es ist schwer zu sagen, das kannst du nie nachvollziehen. Bharadraja, der Schüler von Ramanujacharya, der sogenannte Dhanudas, so die haben Kripa gekriegt vom Gurudev. In einem Tempel können Sannyasi sein, Brahmachari, Gehashta Bhaktas, Matajis. So, wer weiß jetzt, wer wirklich Kripa kriegt? Was ist das Symptom? What is the symptom? That is the main point. That if Guru Padma is going to give full kripa to somebody, then be sure the total wenn Gurudev Kripa zu irgendwem gibt, dann wird das komplette Herz vom Gurudev reflektiert in dem Herz von dem Schüler. Und er versteht wirklich das ganze Siddhanta Vichara, all die Etikette, alles. Es manifestiert sich in dem Herzen von dem Schüler, der was volle Kripa kriegt. One example is more than sufficient. One day Mahaprabhu coming to the Bhajan Kuchir of Haridas Thakur, and Mahaprabhu is tall, very ajanudam with viju, panakavadatu, and coming and looking at the rooftop. Look, it is leaf, straw. Rooftop is not like this. So eines Tages ist There when look up, there is some plump leaf. Rupa Goswami oder Chaitanya Mahaprabhu ist zu Rupas Bhajan Kutir gekommen und er hat dort am Dach einen Brief gesehen oder eine Handschrift auf einem Palmenblatt. Und Mahaprabhu hat das gelesen. Rupa Goswami. Rupa Goswami Pad, while coming in Vrindavan, getting inspiration to write two nice Bhagavad So Rupa Goswami in Vrindavan schreibt Vidakta Madhav und Lalit Madhav. Rupa Goswami wollte in einem Buch das beides vereinen, vielleicht in 2 Teile, aber dann Satyabhama, in Satyabhama Pur, das ist ein Ort, ein Dorf. Dort ist in der Nacht Satyabhama Devi im Traum gekommen und hat eine Anweisung gegeben zum Rupa Goswami. Und hat gesagt, du musst 2 separate Bücher machen. Eines ist das Vidakta Madhav und das andere ist das Lalit Madhav. Und Rupa Goswami hat sich dann entschieden, dem zu folgen. So Rupa Goswami schreibt so viel bei der Barmherzigkeit von Rupa Goswami, weil er Inspiration kriegt von Mahaprabhu. Then Mahaprabhu speaking, then Sanatana Goswami come and Sanatana Goswami was coming. Then Mahaprabhu going to appreciate. Oh, so nice handwriting, like So Mahaprabhu schaut sich die Schrift an und das ist ganz eine wunderbare Handschrift von Rupa Goswami. After that, Rai Ramananda was there. Und Rai Ramananda ist auch dort gewesen. Rai Ramananda going to read that. Und Rai Ramananda liest den Vers. After that,
very impressed. Another time, Und er our war total außer sich, wo er das gelesen Sarvam hat. Bhattacharya, not Sarvam Bhattacharya, maybe actually it is Raimasai. He was, in front of Ratha Yatra, Mahaprabhu Und anders singing mal one song. vom Radha-Yatra Priyosu hat Swayam Rupa Sahajani Goswami Kurukshetra Milito. ein This Vers, oder Chaitanya hat ein Vers gesungen, Priyo Saham two Saha. different things. At the same time, Mahaprabhu taking the leap and reading. Mahaprabhu was feeling very happy. So Mahaprabhu war total glücklich, wo er das gelesen hat, was da oben steht auf dem Brief. Mahaprabhu hat gefragt, wie ist es möglich für Rupa Goswami, das wirklich das exakte Gefühl von mir aufzuschreiben. So wie hat er mein Herz realisiert, was für Rupa Goswami sagt. That is why we can understand, we can realize that he is enjoying a full kipa. Das ist nämlich, wo man herausfindet, dass in dem Fall Rupa Goswami volle Kripa gekriegt hat vom Gurudev. That is why we are sure that he is going to enjoy full kipa, your full kipa. Same thing, same Siddhanta, when a disciple going to enjoy the full kipa of So wenn der Schüler die volle Barmherzigkeit kriegt vom Guru Bhadabhadma, die andere Leute können sagen, oh, sie sind große Sevaks und sie machen das und das. Und andere Leute können auch sagen, er ist der Sevak vom Gurudev, er hat das und das gemacht. What kind of seva done by Guru Prabhupada? Aber was für ein Seva hat Prabhupada gemacht für Gaura Kishore Das Bhavajimat? Gaura Kishore Das Bhavajimat nimmt keinen Dienst an, keinen körperlichen Dienste oder I am never going to take any seva from anybody. But they are doing. Actually, Prabhupada, always speaking, I am serving them. so Prabhupada hat immer die Stimmung von, dass er allen dient. Manchmal siehst du vielleicht extern, dass manche Vaishnava einen Dienst annehmen, aber in Wirklichkeit ist es eine Möglichkeit, bei Gurudev helfen, die geben Dienste, um eben die normalen Leute auf ein höheres Bewusstsein zu bringen. Und Prabhupada auf der Avibhavtiti vom Vyasapurja hat er gesagt, dass alle Guru Varga das heute vorhanden. So, er sagt, alle geben mir die Möglichkeit, Gauranga Mahaprabhu zu dienen. Das sind meine Freunde, mein Guru Varga. Die schützen mich jederzeit. So Prabhupada drückt sich oder stellt sich so dar, als wie eine normale Person war, die was überfallen wird von ihrem Geist und so viele andere Gedanken. So deswegen denkt er sich, wenn Vaishnava um mich herum sein, das ist wie ein Schutz, eine Mauer, eine Sicherheit. So alle Sachen, was Gurudev macht, sein Verhalten und alles, das muss man sich anschauen und davon lernen. So Guru Varga, die versuchen immer wirklich ideal zu sein, sodass kein Fehler da sein kann, kein Missverständnis und nicht. Die passen immer ganz haarscharf auf das an. So sind wirklich die ganzen Lehren von Mahaprabhu in mir oder nicht? So wer gibt mir die Kraft, über Mahaprabhu zu sprechen? Wenn du nicht wirklich Gauranga Mahaprabhu und Toto folgst, vollkommen,
und hast du auch kein Recht, über ihn zu sprechen. Dasselbe ist mit Gurudev. Wenn du deinem Gurudev nicht folgst, wie kannst du dann über ihn sprechen? If I am going to follow my Guru Padma, then all the Siddhanta Vichar, all the efficacy, all the mood of Guru Padma surely coming inside. Wenn du deinem Gurudev folgst, wirklich vom Herzen, und kommt sein ganzes Siddhanta, seine ganze Etikette, sein ganzes Verhalten, alles reflektiert in der Herz, in Toto zu 100%. They give me scope. So das ist, woran man erkennt, ob einer wirklich ein 100%iger Schüler ist oder nicht. 96, at the age of Gurudev 96, mit dem Alter von 90 Jahren hat Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj das Sikh-Lila, das Krankheitslila manifestiert. Der Doktor hat ihm gesagt, er soll nicht runtergehen zum Vyasa Puja. Shanta Goswami und alle Devotis, große Vaishnavas, große, die waren dort und haben Harikatha gesprochen. Und einer nach dem anderen hat Dandavata gebracht zu Bhakti Pramod Puri Goswami. Bhakti Pramod Puri Goswami hat gesagt, heute habe ich die Möglichkeit, euch alle zu verehren, aber mir war es nicht möglich, durch meine Gesundheit habe ich nicht runtergehen können in die Halle. Er hat Tränen in die Augen gehabt und so gesprochen. Ein reiner Vaishnava, der nimmt nie irgendein Dandavat Pranam oder irgendwas für sich selber an. Der gibt es immer weiter. Sogar ganz kleine Jungen in Form. Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj kam oder in sein Zimmer kam. Dann war er aber der Erste, was ihnen Dandavat dargebracht hat. So, obwohl er alter Mann schon älter ist. So, er gibt Ehrerbietung immer als erstes. Er wartet nicht, bis andere ihm Ehrerbietungen darbringen. So, wir sollen dem Beispiel folgen. Vaishnava is never poor, but actually this kind of lila they are doing. So ultimately he got one service in Port Trust. Port Trust, Port Trust. There, government service. Also er hat den Dienst angenommen im Alter von 20 im Government, der Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Und er war regular in der Harikatha vom Srila Prabhupada, Number 1, Ultadanga Junction. So täglich, wo er seine Büroarbeit fertig gehabt hat, und hat er die Kleidung gewechselt und ist zu der Harikatha gelaufen. So dass kein Wort wollte vermissen, was Prabhupada spricht. So Harikatha von Guru und Vaishnava ist transzendentaler Klang. At present, this is the acute problem. At present, there is a scarcity of Harikatha. Das ist die Dürre von Harikatha, was heutzutage Harikatha, wirklich Harikatha ist selten zu finden. So Harikatha ist transzendentaler Sound, nicht Today I was bound to discuss this point, but not in detail, the time was limited. You will have to do perfect satsanga. You will have to do a genuine satsanga. So jeder von uns muss aufpassen, dass er wirklich perfekte Satsanga macht. 24 hours
hours Satsanga can 24 protect us. Stunden Satsanga kann uns If there is schützen. one gapping, Wenn da eine kleine Lücke through ist, that gapping Maya can come and kill you. durch die Lücke kann Maya sich Prabhupada einschleichen speaking, und die aus you der will Bahn have to bringen. make sure, you will have to make sure So that Srila all Prabhupada the sagt, 24 sei dir hours you sicher, have been satsang. oder du musst darauf If achten, there will be dass du gapping, wirklich 24 Stunden beschäftigt bist. Guru Vaishnava so powerful, they are the eternal Und person Guru of Vaishnav Prabhupada. selber. Eternal person of Prabhupada, any time speaking about Prabhupada is crying. Anytime anybody asking about Prabhupada, So, the Srila first Bhakti thing Pramod he Puri Goswami Maharaj, jedes Mal, wenn er angefangen hat, über sein Gurudev Srila Bhakti Siddhanta zu so reden, many things hat er Tränen in die we Augen learn gehabt. from Guru Bhakta about Srila Prabhupada. Guru Bhakta was speaking, I cannot speak who is Prabhupada, how Prabhupada. Impossible to explain. But we love Guru Bhakta was speaking, actually you all are not my disciples. Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj hat immer gesagt, ihr seid nicht wirklich meine Schüler, ich opfer euch alle zu den Lotusfüßen von Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Er hat es immer wiederholt gesagt, Prabhupada ist euer Guru. Then he was thinking, really so. It is the duty of a pure Guru Vaishnava to Das offer ist all wirklich new so, Jivatma die neuen unto the lotus feet Seelen of Bhagavan zu den Lotusfüßen in the form of flower. All Jivatma in flower. der Form von Blumen zu All opfern. Jivatma they are flower and Guru Padma going to throw them unto the lotus feet to offer So them. Gurudev bringt dann all die Blumen, wenn sie die wirkliche Reife erreicht haben, bringt er zu den Lotusfüßen von Bhagavan Sri Genuine Krishna. Sadguru, we learn from Guru Ein Padma. wirklicher Sadguru, A genuine Sadguru always having this kind of mood. der hat immer die Stimmung, I am never making any disciple. dass er wirklich keine Schüler annimmt, obwohl er viele Schüler hat, aber er fühlt sich nicht so. That's not Sadguru. Prabhupada speaking, a Sadguru never Ein makes any disciple. Sadguru macht keine Schüler, sagt Srila A Prabhupada. Paramahansa, Sadguru, never going to make any disciple. They are going to make Guru. Er macht keine Schüler, sondern Gurus. It's very dangerous. You are making close watch on me. So ein Gurudev muss beobachtet werden von allen Seiten, was er macht. Never going to make any disciple, they are always going to make Guru. That's called actual Guru. Because Sadguru, Paramahansa Guru Vaishnava going to take all Jivatma and try to mature, make them perfect, and try to throw them under the lotus feet of Bhagavan. Bhagavan yourself. For yourself I am offering yourself. It is the mood of actually pure Guru Vaishnava. Guru Bhagavad used to say, So Guru Balapadma hat immer I used to gesagt, go to attend the Harikatha of Srila er ist zu Prabhupada der Harikatha gegangen, every day. No stopping. täglich If there von is Srila rain, if Prabhupada, there is wo cyclone, Regen war, Sturm oder was auch immer. Irgendwie ist er immer gegangen zu der Harikatha. without showing any seva mood, you can enjoy Kripa. It's impossible. Follow what I say. Without having any mood of seva, So ohne dass du you can Stimmung get von Kripa from Seva any hast, Mahavir is possible. kannst du der Kripa von Guru und It's Vaishnava possible. kriegen. Es ist They have their eyes, they nicht can möglich. see. Guru Bhakti was given from the very beginning. Guru Bhada Padma, Given Bani Seva. Bhakti Pramod Puri Goswami There is a main hat seva who was given. den Seva von Vani Seva gekriegt. Das All war the sein time he is Hauptdienst. compiling in the writings of Prabhupada, Ständig hat er arranging, editing, all the things. editiert There was a und nice geschrieben. Zu der Zeit war eine tolle Gruppe. group. Goswami Maharaj, Bhakti Saranga Goswami Saranga Maharaj, Goswami Maharaj Satya Govinda oder Maharaj, Satya he Govinda also Maharaj, there is some Sundaranda Vidyavan also there. Sundaranda After that, Vidya he did Prabhupada. Vinod. There was one big group, editorial group. Also da war eine And große Prabhupada, you cannot Gruppe, find die was even Bücher a editiert hat, fraction of second. Magazine. When Prabhupada was Prabhupada not speaking anything, anybody going to meet Prabhupada was speaking something, which is very important. So they are always ready with pen and pencil. That time there was no voice recorder, nothing.
So, die haben immer alles aufgeschrieben, weil They are so Prabhupada, expert with wenn er pen irgendwas gesagt hat, and notebook. dann haben sie das Whatever ständig Prabhupada notiert. speaking, quickly they are writing, very quickly. That's why at present we are getting so many writings of Prabhupada. Das ist, warum wir heutzutage auch so viele At present we are getting so many writings of Schriften, Prabhupada. so viele Texte haben von Srila Prabhupada. That Das ist alles nur durch deren Seva, was die gemacht haben. Write a note, like to that time typing also was not there, I think. Typing also came. Only that press, petrol press, you know? Petrol press from England came, petrol press. After the new press was installed, Also das sind ganz alte Drucksysteme noch gewesen, die was die verwendet haben. Aber trotzdem, sie haben so viele Bücher und Magazine gedruckt. this way actually, all the time they are busy with Bani Seva, no time. So, die haben keine Zeit gehabt, die waren ständig mit Vani Seva beschäftigt. Heutzutage hat man so viele Möglichkeiten durch Computer, Telefone, E-Mail. Aber ob das wirklich auf die Stufe kommt, die haben täglich ein Magazin namens Nadia Prakash veröffentlicht. Dann Sachan Toshani, Harmonist und so viele. Every day. And some group was there busy. They used to take books and paper. They go to train and bus everywhere, distributing. Und eine andere Gruppe war da und die haben die dann verteilt, die ganzen Bücher und Magazine. Day and night, Seva. Tag und Nacht hat er das gemacht. Vani This Seva. way, whole life Guru Padma was doing Bani Seva. He told me personally also that Prabhupada, Baba, my son, Prabhupada give me this pen. So, er hat zum Shamdas And from Bhaktimat there gesagt, I am oh, writing. Prabhupada hat mir die This Seva going on. Now, Füllfeder old age gegeben und hat cannot gesagt, write ich soll properly, Vani handshaking, Seva machen. Und das hat er still bis zum letzten Atemzug hat er das gemacht. Obwohl das keiner mehr lesen hat können, was er geschrieben hat. Aber doch, er hat immer geschrieben bis zum letzten Atemzug. So many. But still, the Baba I can feel. Baba I can feel. This way actually, Guru Baba used to serve Baba all the time. And after actually, later on life, when Guru Padma leave everything and come and join, even service, he was so poor family, but still, there is So, er ist in einer ganz armen Familie aufgewachsen. Keiner war, der was ihm irgendwie unterstützt hat. Aber er hat dann das aufgegeben, den Dienst im Government, und hat dann komplett Zuflucht gesucht bei Srila Prabhupada. Und hat continuous dann den Vani Seva gemacht. Wo Prabhupada gegangen ist, hat es ein kleines Problem gegeben dann. Arrangement of Mahamaya. Maybe I should think is the arrangement of Yogamaya. It's so many things. So, das kann vielleicht die Arrangierung auch sein von Yogamaya, If you like to nicht take von any Mahamaya. thing, you will have to face so many problems. You cannot show So even a seltene single Dinge, devotee wenn man die haben without will, dann any muss man fighting, sich without anything, problem coming, auf so, he is going to so viele Schwierigkeiten einlassen. very successful devotee. I mean, Siddha Mahatma. In their life, if you go, you can cry. You cannot Siddha be. Mahatmas, die haben in What ihrem kind of Leben problems came in so their life, großen what kind of Trouble. problem people want to- If you are going to serve Maya Devi, then nobody can fight with you. So, du kannst If you are Dienste going to give service to Maya Devi, everybody can help you. Come on. zur Maya Devi darbringen, Maya Seva. If you are going to serve Maya Devi, nobody can object. No objection, no fighting. Dann sagt keiner was dagegen, aber wenn du Aprakrita Seva machst, Then countless problems dann can come. können sich so viel mehr Probleme einschleichen. Sariram vasu vijnanam karma gunan asuno gurvarte dhare jastu shasisya no itaraskrita. Sariram vasu vijnanam, all my manasa dehogyo, all my body, mind,
body-related So things, Manasadeha, everything. all mein Geist, meine Worte, alles opfern wir zu die Lotusfüße In von that case Gurudev. possible. To get Kripa from Guru Padma, you can realize who is mature, who is going to accept Kripa. Guru Padma can easily realize. If you are going to do some kapat bhav, they can So realize. wohin die Kripa geht vom They can Gurudev, realize. I told ist that schwer zum kapat bhav Verstehen. only duplicity. Krishna has the sole right. Aber wenn du Kapat Bhav hast, Krishna has the sole right to do kapat, can play a kapat role with us. Krishna ist der Einzige, der was die Rolle haben kann von Kapat Bhav. Und die, was Krishna dienen, die zeigen auch manchmal die Stimmung auf. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj, der hat die Leute abzockt. Er hat sich gefragt, oh, was ist der Landpreis heutzutage in Mayapur und was kostet der Reis, das Kilo? So hat er solche Dinge diskutiert, um die Leute abzuzocken, weil er genau gewusst hat, dass die nur kommen für materielle Dinge. Aber wenn Bhakti Pradipteta Goswami Maharaj gekommen ist, zu dem Zeit war er Haushälter und sein Name war Jagadish Prabhu. Und er ist mit der Wassermelone gekommen. Von Mayapur zum Gaur Kishore Das Babaji nach Navadvip hat er besucht. Gaur Kishore Das Babaji normal hat nie was angenommen. Guru Paramatma, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, das ganze Leben hat er nie was angenommen. Radhastami Day, Guru Maharaj going to do some arrangements. There's shortage of money. Guru Maharaj writing one letter to somebody, devotee, if you can lend me 50 rupees, I can pay you something. 50 rupees. That time 50 was very valuable. Now 50 rupees was so valuable that 10,000 So zu der Zeit hat er sogar kein Geld gehabt, um das Radhastami-Fest zu organisieren. Und nachher hat er einen Brief geschrieben und kannst du mir vielleicht 50 Rupees geben, damit er das Fest macht. Zu der Zeit 50 Rupees war viel Geld. And used to go after Gopal Bhavan to do. Guru Maharaj was so innocent, Never cannot fight heavily. Cannot speak. Oh, like very soft character. So Guru Bharatma war immer ganz sanft. First of all, you do some seva in Chaitanya also. Whole life being Er hat seva. dann Seva in der Chaitanya Math dargebracht. Join, Madhu Goswami Maharaj. In between, Nachher ist er gekommen zu der Madhav Goswami Maharaj Math. Und den Tempel hat er gekriegt in Kalna. King of Bardhaman, Der König von Bardhaman, das ist ein Zamindar, Landhälter. After that, he was bound to hand over this seva to somebody. He was doing everything. From morning to night, So er hat von morgen bis nachts alles allein gemacht. Deti Seva, Kochen, Arti, right from the beginning, Sarvani Arati, Seva hat er gemacht. cleaning, washing utensil, going to Ganga to take bath, coming back, doing all japadan, everything, writing in the noontime, cooking, offering everything, but no. All alone. After that he was bound to hand over seva to somebody. So er hat lange Zeit alles allein gemacht. Nachher dieser Seva gekommen, der hat ihm dann geholfen später. Weil er mehr Vani Seva gemacht hat dann. So many miracles happen in the life of Guru Bhagavad. Practically, I know. And example I can give one by one. Es sind so viele It's very miracle.
wirklich One Geheimnis. day actually Guru Padma Dinge was passiert in dem Leben sleeping vom Gurudev, sagt in er. the bed at night time Eines and Tages hat er waiting down. geschlafen Guru Padma there. And usually 2-3 times he used to get out. und zwar dreimal wacht er auf in der Nacht und geht auf die Toilette. Und was hat er gemacht? Er hat sich ganz von oben bis unten, auch wenn er noch wirklich klein auf der Toilette war, hat er sich von oben bis unten gewaschen, alle Kleider gewechselt. I have the scope to take the lotus leg on my lap and with small soft towel I'm going to clean because old age, all finger choked up. They clean because if I not clean, they can grow ringworm. Ringworm big problem can be this. So all the time. Sweet time. I was very lucky. That time I have seen. So hat Gurudev ganz intimen Dienst erbracht. Er hat in der Nacht geschlafen, aber doch die Zunge hat sich bewegt immer. Und Brahmachari hat es auch gegeben, der was auf Vergehen gemacht hat. Und nachher hat Gurudev auf seinem Bett ist er gesessen und hat seine Brust gegeben und hat gesagt, oh, was ist passiert, wer macht das, wer macht das? So, er hat alles gefühlt, was passiert ist. Und Shyamdas Babaji Maharaj war zu der Zeit da und hat das alles beobachtet. On foreign country, they also fall down, very case. I was there with Guru Maharaj, and sometime I am coming outside watching who is doing what from veranda. There is something wrong going on, night time, 1 o'clock, 2 o'clock. I was very strict man from the very beginning. So, next day morning, Guru Padma was speaking me, you call that Brahmachari to me. Morning time. So am Morgen hat dann Gurudev zu ihm gesagt, zum Babaji Maharaj, ruf den Babaji Maharaj. Und Gurudev hat ihn gerufen. Der Devotee hat gar nicht in Gurudevs Augen schauen können, weil er einen Fehler gemacht hat. Und Gurudev spricht ganz sanft, weil er eben was Schlechtes gemacht hat. One day Guru Padma calling, going to call Bhagavan Pujari, our temple. Pujari. Und anderes Mal hat er einen Pujari gerufen. Name is not so important. And call that Pujari. Pujari coming. Then Guru Padma said, how you are serving Gaur Gadadhar and Gopinath? How you are giving service? Why Maharaj? Er hat dann zu dem Devotee gesagt, oh, machst du wirklich einen Seva zu Gopinath? Was hast du gemacht? Wie ist es möglich, dass du Schmerz zu Gadadhar Pandit gegeben hast? Er ist fast umgefallen. Change my dress and Gadadhar going to fall down, catch me in my throat here, to stop fall down. Yes, Guru Baba, I was trying to see. So, und Gadadhar hat ihm das alles eingesagt. Und Gadadhar hat gesagt, oh, kleidet die Deity. Und nachher drückt dann so beiseite, zur Seite. So. Und er sagt, oh, du bringst so einen Dienst da, zu dem Satchitananda, wo Satchitananda so einen liebevollen Dienst da bringt. Every day each temple. Every day each temple. In Puri, in Vrindavan, Mayapur, I learned this thing from Guru Padma, so I cannot forget. I am doing something. Physically, nobody can say I am going there. But all the time I am stating. Guru
Maharaj is, witness Guru Maharaj. Follow? So actually, I have seen this kind of mood, this way Guru Bhagavad speaking. Let them, what they can do, seva, in bonded condition. I am doing a seva. So Gurudev hat da zu ihm gesagt, was können die für selber machen? Die können in der verstrickten Lebensauffassung keinen Dienst da leisten, wirklich. So, er hat gesagt, er macht in Wirklichkeit alles, obwohl er nur am Bett sitzt. So, er macht die Arati, alles in seiner Meditation. All because there was big agitation. I said, this way you have to go. I closed the door. Inside room, nobody can enter into kitchen. Nobody can enter. So, das Kochen war ganz strikt zu der Zeit, so dass keiner sehen können, was gekocht wird, was gegessen wird. But I learned from Guru Maharaj, that's why always sensitive I'm thinking, what if I'm making any mistake or not? So, wir müssen immer denken, ob man irgendeinen Fehler machen kann. After that with clothes can go same, like 9, 10, 10 o'clock I'm coming, winter season, first of all take bath with clothes, everything. Follow? Minimum purity you must maintain, otherwise not. All covering. Big problem. Guru Maharaj is going to call the cookman and speaking. How you are cooking? That Gauranga cannot. Why? Gauranga going to take chili. You know Jagannath taking chili. He has taken prasadam in Jagannath temple, there is any chili. Ist im Jagannath-Tempel Chili. So, warum gibst du dann Gauranga Mahaprabhu so viel Chili? They're making tasty. They're not thinking about Jagannath. I told her just before, so many seva we are doing, we are not. So, die schauen wirklich die meisten im Endeffekt auf sich selber, was sie kochen, aber nicht auf Gauranga Mahaprabhu. So, wenn der Vani Seva nicht wirklich Gurudev zufriedenstellt, dann soll er aufhören mit der Harkata. Es gibt viele solche Fälle. Einmal am Morgen ist Gurudev aufgewacht oder gesessen und hat gesagt, oh, mein Herz brennt, mein Herz brennt. Gurudev hat keine Antwort gegeben, er hat gesagt, oh, mein Herz brennt, mein Herz brennt. Und um 6 Uhr am Morgen ist die Nachricht gekommen, dass der Sannyasi hat eine Nachricht gegeben. Going to one candle was there. Burn. And Purna, and all the clothes of Giriraj Maharaj burned. So, Giriraj Maharaj burning. der Dress vom Giriraj, der hat brennen angefangen. So, deswegen hat Gurudev sich dann so verhalten, oh, es brennt auf meiner Brust, es brennt auf meiner Brust. So, es war so eins zu eins, das ist keine trockene Philosophie. Das hat er als 1 zu 1 gefühlt, weil es so eins worden ist mit den Deities. From there they are giving instruction. You can go there in Chaitanya Gaudiya Math. I can ring there. You can get 1 lakh rupees from there. What I can do? You can take 1 lakh and go there. A list of this devotee, you will have to go to Air India. You have to make, Indian Airlines. You have to make flight ticket for them. Foolish, sometimes we publications have said, I'm actually servant. Whatever seva they are, I'm running this Air India, make ticket. But they say, Maharaj, you cannot get ticket. You will have to take ticket just, 10 hours after.
So, er hat auch mal das Ticket organisieren müssen für einen Flug, aber die haben zu ihm gesagt, jetzt ist es nicht möglich, du kannst 10 Stunden später kommen. After ticket I ring Dann hat er das him from there, Ticket gemacht which ticket you make? und hat dann Why you gefragt, make ticket this ticket? was für Ticket hast du I jetzt told you to make gekauft? ticket morning flight. Er hat gesagt, am Morgen muss ich fliegen, du musst das jetzt canceln. Yeah. Morning time ticket was not available. So, das Morgenticket für den Morgenflug war I mean nicht just 5, 7 möglich. hours after. Dann hat er das 5, 7 Stunden später organisiert. Now they respect me. They're chiding me. You have to go and cancel the ticket. I'm going there. Zu Cancel der the Zeit ticket, haben sie some gesagt, this, na, da kann man nicht fliegen, du musst They das come, some chart. canceln. After they make morning time ticket, take the ticket and bag and run to Mayapur to hand over ticket to them. Foreign devotees. But Guru Maharaj never wanted to make any disciple. What you mean about foreign disciples? No disciple. Whole life. No. Only the last time everybody going to catch Maharaj, you have to do, because why you come here? Never. Guru Maharaj never. No, I cannot do it. I am not Gurudev disciple wollte of wirklich Baba. niemals No. Schüler annehmen, sein ganzes Only Leben. the last 15 years. Nur in den letzten 15 Jahren, 10, 15 Jahren, dann haben sie mehr Druck gemacht und dann hat er Schüler angenommen. Okay. Forcefully all devotees pray. But after the Guru Maharaj declaring, be careful. I am not going to check Nachdem up hat anybody Gurudev who gesagt, is doing what. passt euch auf, ich schaue nicht drauf, To the men in charge of the whole. was jeder macht. Be careful. I am going to depend upon you. If you give me information, it's okay, I can give. I am not going to think even. I am not going to think about the quality, nothing. Be careful. After they are going to take undue advantage, Maharaj, you can give sannyas. Maharaj, you can give reciprocity. Und nachher haben die das ausgenutzt, die Position. Now after handover, Haben I gesagt, hand oh, over du to kannst give ihm them. Sannyas geben, du kannst They dem are Sannyas starting geben early und in so the weiter. morning, very early in the morning. So, die haben dieses Ticket gekriegt, die sind aber früh in der Morgen geflogen. Speaking to me, Und dann hat but I Gurudev think gesagt, something wrong. Today I feel some problem. What happened? Something going to happen. Something going to happen. er hat irgendwas gefühlt in der Früh am Morgen. Irgendwas ist passiert, irgendwas ist passiert. Message coming over Und nachher telephone. ist die Nachricht That gekommen, devotee, American dass der devotee, with his Devotee brother, mit seinem one car Bruder, meet with accident, I was spot dead with die haben einen lorry. Unfall gehabt und es sind beide auf der Stelle gestorben. He was taken into Kalyani hospital because the Und case er da- happened in Kalyani. Doctor told immediately you transfer. No. Then they take forcefully to, very important, Bellevue or Woodland, I forget. Woodland, no. Transferred, doctor immediately started because American people, they can pay thousands of dollars immediately. Das war Amerikaner und der hat dann Successful. aber Guru Maharaj give me wir order, haben sie einen Baba, speziellen this is Arzt myself. gerufen, weil die so viel Geld gehabt haben. He is meet with accident, you have to take care. Whole day and night, taking care. Guru Maharaj give me order. Und nachher hat er This is myself. Tag und Nacht hat er dem Devotee Dienst erbracht, weil Gurudev das ihm gesagt hat, pass auf ihn auf, so, er hat jetzt den Unfall gehabt und du musst jetzt zur Seite stehen zu ihm, du musst ihm In helfen. Alipur, what is called the hospital, that hotel is, big hotel, 5-star hotel. I never go inside. But we read clothes, they go, caravan and renting. It is Baba coming, what he can do here? I'm interested what to do. And speaking with them, where is that devotee? Was there that drama room? And by that time he already having information, I am coming, because Guru Maharaj give me order. I go to room, and immediately he giving one order for fruit juice. He don't know I am going to even touch. He's giving order, fruit juice. One fruit juice that time, 500 rupees minimum. Fruit juice. They give order. Prabhu, it is for you. No, I am not trusting. Right, you can take it. Just take it. Hotel, I know what they are doing.
How I can take? He took, after that I go attend, he was in emergency condition. Emergency, anytime he can die. But by the mercy of Guru Bhagavad, chef now doing business in America, everything is okay. This kind of incident, so many incidents happened. One time he was in Boyspur. So eines Tages Boyspur in Kalyani, one big war temple in there. Kalyani, dort ist ein großer That Tempel. deity, Madan Mohan, Und der where Deity Guru dort, Maharaj was very small der boy. hat den Namen Madan Mohan. He used to stay in the village Jasur. Er ist in der Nähe in dem Dorf gewesen vom Jashore und das Dorf nennt sich Gangapur. Ist zu der Zeit, jetzt ist es in Bangladesch, aber zu der Zeit war es keine Aufteilung, keine Trennung. Gurmaj was there from there actually. And in small boyhood actually, Gurmaj used to go to that temple where that Vigraha. Gurudev ist als kleiner Junge ist immer zu dem Tempel gegangen von Madan Mohan. Das ganze kraftvolle Deity. Gurudev hat zu ihm gesagt, zum Shamdas Bhajan, ich bin immer als kleiner Junge zu dem Tempel und habe dann was da gebracht und nachher hat die his auntie used to love me, give me prasadam. And what is the specialty of that Madan Mohan? That Madan Mohan is so, going to hear you speak you, if you are devout. What happened? But one day Madan Mohan hat gesagt, going dass to der Madan climb Mohan, plum tree, der, wenn du Devotee bist, dann redet er mit dir. stealing juice. And in the meantime, that So eines Tages hat der Madan Mohan and they cut this place. Palmjuice getrunken, gestohlen. So auf der Vigra ist auch heute noch eine Stelle zum Sehen, weil wo runtergekupft ist der Madan Mohan und hat er sich beim Zaun ist er hängen geblieben und hat er sich verletzt. Really? Yes. That Madan Mohan. I used to pay Dandavad everything. And Guru Maharaj was very, really, he used to love Madan Mohan very much. So usually whenever Gurudev hat ganz große Anziehung gehabt zu dem Madan Mohan. Er ist immer alle 2-3 Tage ist er dort hingegangen. one day Guru Maharaj paid, Eines Tages hat er dann da Archan gemacht und in der Nacht January maybe, im Januar December end or January, oder im Dezember speaking after Arati, I hat nach der Arati hat er alles geopfert give standing, I arrange und hat er das Bett organisiert zum Schlafen. and I'm going to take rest. Then after that I feel fever. Aber in der Nacht hat er So much, Fieber I'm gekriegt taking rest. und hat zittern angefangen und kalt, hat er sich ganz kalt gefühlt. Und dann ist im Traum, ist Madan Mohan gekommen und hat gesagt, hey, du hast mir vergessen, das, die Decke zu geben, ich fühle mich kalt. Get in dream. Immediately come out. You see the efficacy. Guru Maharaj's bed. His bed is more pure than, anything. So pure. A skill is teaching us. He's going to take bath, do tilak again, 9 time, 12 o'clock, 1 o'clock. Going to say, Prabhu, excuse me, I've done this thing. I forget to give kamba. So in der Nacht ist er dann aufgestanden, hat sich wieder duscht, hat Tilak aufgetragen und ist dann im Tempel um 12 in der Nacht und hat gesagt, oh Entschuldigung, bitte vergib mir, und hat ihm eine Decke gegeben und nachher hat es passt und hat er schlafen können. Going to keep the lotus feet of Jagannath, Prabhu, inside heart, then surely too much oneness with Jagannath. Follow. Suppose when Haridas Thakur was beaten, at 22 different markets, So, die haben so eine Einheit. Die Deity und Gurudev, die sind so eins gewesen.
special chap, dass sie das Fühlen hat können. is beaten heavily. So wo Haridas Thakur am Marktplatz durchgepeitscht worden ist, Haridas Thakur praying to Prabhu. dort hat er gebetet. Long time after, Mahaprabhu asking, long time after, Mahaprabhu asking, they all wanted to kill you, na? They started beating you, Und na? eine lange Zeit später hat Mahaprabhu gesagt zu ihnen, die alle wollten, haben die durchpeitscht auf die Marktplätze. How you can feel so much? Und You see my back. hat er gesagt, zu der Zeit habe ich wirklich nicht viel gefühlt. Ich sage Haridas Thakur. Und dann sagt Mahaprabhu seinen Rücken und er hat all die Peitschenschläge auf sich genommen. Sondern war Haridas Thakur überrascht. Oh, You see, Mahaprabhu saying, backside. You know, this way, if one devotee, exalted devotee like Srila Paramahansa Bhaktivinoda, Devotee wirklich so das ganze Leben nobody Dienst can darbringt. speak one single instant. Niemand kann irgendwas sagen, wo Gurudev mit irgendwen He gestritten hat. personally told me, when Prabhupada gone, I was very soft. Jetzt Shandas Prabhu zum Beispiel persönlich There was gesagt, a group. er war eine sanfte Persönlichkeit. Und wohin soll er gehen? Was soll er machen? Viele haben nicht die Krippe von Prabhupada gekriegt. Manche sind zum Sridhar Goswami als Bhakti Bhagyan Keshav. Go to mission, somebody going to beat me with this stick and break Er my war- head and blood coming out. He's speaking, Guru Maharaj speaking, Baba, they're going to beat me unnecessarily. Break my head, blood coming. Still I am not going to fight with them. Still I never told them why you are beating me, what I have done. Never speak. You see the enduring power of a Vaishnava. So, der ist, Guru Goswami ist einmal geschlagen worden von anderen, aber der hat niemals gesagt, oh, warum schlagt sie mir, aber das habe ich das verdient, sondern er war ganz ruhig und sanft Almost 1992, then und hat devotees immer Vani started selber coming. gemacht. Before that, Guru Maharaj never wanted to make any disciple, nothing, never. Never. So nur in einem ganzen hohen Alter hat er dann angefangen, Schüler anzunehmen. Er wollte es niemals Schüler Our nehmen. Bhagavanpur, Jagannath temple, they are also Guru Maharaj used to do. And this Chakda, every year, Snanjata Guru Maharaj used to do Abhishek. Most of the temple, and deities installed by Madhu Goswami Maharaj, or temple installed by Madhu Goswami, all foundation, right from the foundation, everything, all. From temple, first of all temple installation, you have to do temple, after that you have to deity installation, all Guru Maharaj, whole. Devananda Guru maximum, done by Sroti Maharaj. Sroti Maharaj. He used to stay Jhargram in the way of Tata, Tata, Jamshedji Tata, one place. There he used to stay. All Guru Varga gone, and the condition of temple, So hat es einen because if Tempel there is no gegeben. life, who can come to take your sweet ball? Who is going to come? Wenn im Tempel kein Leben ist, so wer kommt dann? Das Leben bedeutet das Sadhu. If Sadhu is not there, Wenn der Sadhu nicht da ist im Tempel, dann wer Sadhu kommt is dann? a living. Das ist ein leerer Ort, ein Everybody toter can Ort. come, laugh, they can come here. If Sadhu gone, in a situation So wenn der Sadhu geht, das verändert dann die ganze Situation. Alles ist wie ausgestorben. Now, right from the beginning, totally, whole life, I've seen, so soft. So So vom Beginn war Bhakti Pramod Puri Goswami so sanft. Maximum all foreign devotees. Previously also used to come. Because Guru Maharaj was old age, After Siddha Goswami has gone, special in the Atma. Some going to Siddha Goswami, some coming. Everybody coming to Guru Maharaj.
thousands of people coming to Guru Maharaj, to pay Dandavad, to Sridhar Maharaj. So tausende Leute sind zu den And Senior he used Devotees gekommen und haben Dandavat he told gebracht, wie me Sridhar that, Maharaj, that Bhakti Pramod Puri some Goswami. astrologer told, your Guru Maharaj is going to live another 10 years. Jemand hat gesagt, dass der Astrologe gesagt hat, oh, der Gurudev, der wird 110 Jahre länger leben. Und Gurudev hat das auch bestätigt. Some incident happened. Irgendwas ist aber passiert in der Zwischenzeit. I was police number one. Couldn't realize their mood. Then one day Guru Padma told me, what I can say, strange, you see the Und situation. eines Tages hat dann Gurudev zu ihm gesagt, oh, was kann ich machen, was soll ich da noch machen, keiner hocht auf mich. Nachher hat das Krankheitslila manifestiert. Last time when Prabhupada was manifesting Siklema, Und die letzten Tage, wo Srila Prabhupada nach Puri gegangen ist, nach Chatak Parvat, Chatak Parvat Gauriya. There Prabhupada went, Guru Padma also, Keshav Goswami Maharaj, dort Vinod ist Dhamma Keshav also Goswami Maharaj, Bhakti Then there Pramod Puri also Goswami, die Prabhupada sind dort manifested hingegangen. Siklila. Und Prabhupada hat auch Siklila gehabt, ein After Krankheitslila. that, Guru Padma, Prabhupada or everybody coming to Tirandi Math in Bhubaneswar. Und alle sind dann zu der Tridandi Mat gekommen in Bhubaneswar. There actually Prabhupada joking with Und dort hat Prabhupada ein bisschen humorvoll geredet mit Brahmananda Brahmachari. Brahmananda hat er gesagt, oh, der Brahmananda soll Sannyas annehmen. Aber er liebt seine Mutter so sehr. Und Prabhupada sagt, Brahmananda soll Sannyas annehmen. Aber ich denke, er weint und er hat so viele Anziehungen zu seiner Mutter. Und Prabhupada denkt immer nach, wie er ihm Sannyas geben kann. Und nachher ist Prabhupada zurückgekommen von Bhubaneswar. Aber dann hat Prabhupada nur längeres Krankheitslila manifestiert. Und er hat ihn gesagt gekriegt, dass er nicht sprechen soll zu irgendwem. Es war eine kritische Situation. So, die haben dann einen Schichtwechsel gehabt, einer 12 Stunden, der andere 12 Stunden. Er hat da den Dienst gemacht von dem Devotee, der was einmal runtergefallen ist. That even from Vrindavan I used to go to Agra. Now you understand what kind of energy I had. Here from here to go to Agra. Then I can give all seva, everything, then he can come back. So, er ist immer nach Agra gefahren, hat dort Dienst erbracht in dem Krankenhaus, oder wo der Devotee gelegen ist. Und so haben sie sich abgewechselt. Und Prabhupada hat zu ihm gesagt, Prabhupada hat das Siklila manifestiert, das Krankheitslila. Und wir alle haben uns gedacht, oh, wenn Prabhupada jetzt die Welt verlässt, was passiert dann? Und 12 Stunden Wechselschicht haben sie gehabt. Gurudev hat von 4 bis 4 einen Dienst geleistet. Und dann die andere Person, der andere Devotee, die restliche Zeit. Medizin zu verschiedenen Zeiten, das und das. Und eines Tages war Paramananda nicht da.
winter season. Und es war im Winter, zur kalten Evening Jahreszeit. time. That time, Guru Bhagavad, I went to inside the room of Prabhupada. Nobody was there, luckily. Zu der Zeit ist er rein ins Zimmer von Prabhupada. Und No. Prabhupada ist dort in so einem Couchsessel gelegen. Half line, and the leg is in front, Und die extended, Füße, die haben rausgeschaut. thinking something. Guru Bhagavad was gradually I approached and paid Dandavat, prostrated Und dann Dandavat, hat and sit there. Bhakti-Bhuma Near Swami the hat ihm Prabhupada, den Dandavat dargebracht und hat dann die Lotusfüße genommen und hat sie auf seine Brust in gesetzt. the chest. Then Prabhupada opened. Who? Und dann hat Prabhupada die Augen geöffnet und gesagt, oh, wer ist da? Wer ist da? When I was touching the leg of Prabhupada, Und when er sitting in hat chest, gesagt, wo ich then die Prabhupada Füße opened eyes. auf die Brust gesetzt habe, in dem Who? Augenblick war die Stimme so angenehm und so süß, was Srila Prabhupada gesagt hat, so wie Tausende von Müttern. So, er kann die Stimme nicht mehr vergessen. So sweet and merciful voice I cannot So forget. ganz eine barmherzige Stimme, was da gesagt hat. What kind of mercy Prabhupada looking at me? Prabhupada looking at it, so merciful eyes. Bhagavantara, I So never saw barmherzige Augen, so wenn er in das Gesicht geschaut hat. And I catch the lotus feet on my chest. So, er hat die Lotusfüße auf die Brust gesetzt in Saka. Und Guru Bhadabhatma hat mich so mit so einem barmherzigen Blick I angeschaut. was so lucky, nobody could got this chance to take the lotus feet. So Nova, keiner hat so eine Chance jemals gehabt, die Lotusfüße von Srila Prabhupada auf die Brust zu setzen. Who was Prabhupada? I cannot explain now. I cannot explain the personality of Prabhupada. So, und er hat immer gesagt, er kann die Personalität von Prabhupada, über die kann man nicht sprechen, da muss man direkte Erfahrung kriegen. Wenn wir Bhajan machen, haben wir auch die Möglichkeit, Prabhupada im Traum zu sehen. I cannot explain who is Prabhupada, how Prabhupada. Prabhupada ist nicht erklärbar, du kannst nicht Then sagen, after some day, Prabhupada es ist moved so and oder said, so. "No sick leader." Und Srila Prabhupada ist dann Oxygen, mehr und mehr krank Fernando geworden, also there hat already. das Krankheitslila Then manifestiert. Prabhupada was speaking. In the morning time, 4 o'clock, 3:30, 4 Und dann o'clock, sagt er dann am Morgen, hat er die Wechselschicht gehabt und hat gewechselt mit dem anderen Devotee. I am going to step out of the room of Und er ist rausgegangen aus dem Zimmer, ganz langsam, My leg is so wie meine Füße ganz schwer wären. Prabhupada was speaking. Er sagt, er hat mich nicht bewegen I'm können. going out of the room of Prabhupada, going to step out, but I cannot move. So heavy. Heavily, very slowly, and thinking, if Prabhupada go away, Und er hat dann gesagt, dann zu dem Zeitpunkt habe ich mir gedacht, wenn Prabhupada die Welt verlässt, was mache ich dann? crying and speaking. In the meantime, Paramananda calling, Paramananda, quickly come, Und in quickly der come. Zwischenzeit hat Paramananda gesagt, oh, komm schnell, komm schnell, komm I schnell. think Prabhupada is no more with us. Und dann sagt, oh, er denkt, Prabhupada ist nicht mehr unter uns. Unconscious, Und Gurudev ist bewusstlos geworden. in Nishanta Lila to Radharani, Er ist in das Nishanta Lila von Radharani. she had to do. We are cheated. Er ist von Radharani gekommen und kommt jetzt wieder Serve zurück. Prabhupada properly. We are cheated. We could not serve. If we can serve Prabhupada, Und dann leiden sie unter dem und sagen, wir sind Abzocker, wir sind Betrüger. Wir haben keinen Seva wirklich darbringen können zu Srila Prabhupada. Deswegen ist er jetzt gegangen. teachers, seven, so pure, so purity, so, so perfectly. We are not going to learn. We want to learn our life fancy. Anyway, I am very weak. I cannot follow Prabhupada still. At least in Vyasasana I can say, I am trying my best. I am not qualified, but I am trying. But Guru Maharaj told me, you have to follow Prabhupada properly. Gurudev hat ihm gesagt, folge ihm Prabhupada, du musst es lernen. So er versucht es, Shamdas Prabhupada, Speak about him. dass er über ihn spricht und so Trying my weiter. best actually. Then Guru Maharaj is going to speak, Baba, one miracle. When Prabhupada gone, all the watch and Und zu crew der Zeit, was ist passiert, in dem Tempel
one place. haben alle Uhren gestoppt. No clock moving. So, es hat sich kein Zeiger mehr bewegt. Or wall clock, Ganz egal, was für Uhr. Ob du eine Uhr gehabt hast um den Arm, ob du eine Uhr auf der Wand war oder ein anderer Wecker irgendwo dort und dort gestanden ist. Zu der Zeit but they all, they haben alle Uhren gestoppt. stand up. Und es sind nicht mehr weitergegangen. Mastic miracle. All clock, wall clock, any clock of stand still. When Prabhupada gone, they stand still. I am not moving. By the mercy of Guru Padma, when I was giving the order to write something about Guru, because life, Guru Maharaj life is not possible because they take the diary. Zu der Zeit, wo sie zum Shamdat war, wo sie mal gesagt haben, man soll eine Biografie schreiben. Aber es schwer war, weil nicht viel Material da war, keine Dokumente. So, So many small, not big, and all diary, everything, paper, chithi, all that thing. American. So we have no document. But finally I was bound to do it because Guru Kripa is there, who can stop me? so er hat aber Guru Kripa gehabt und hat gesagt, keiner kann ihn stoppen. Sondern ist er zu Gurudev und wollte alles hören von ihm. Und Gurudev hat aber zu ihm gesagt, oh, mein Alter ist jetzt schon so fortgeschritten, ich kann mich nicht mehr an alles erinnern. Aber ich versuche ein bisschen was zu sagen. That's why I give the name Amar Kichu Katha, some of my saying. Because not full life history, what Guru Maharaj told, like some Siddhanta which has some past life history, all mixing. Very nice. It was translated and it was published in English from America, but they take half portion. They say there was no space. They like, follow. There's one big souvenir was there. They published almost, they published but some portion they leave because there's no space. Because I have the inferior quality that they put my magazine last. Take last. But if you read, you can feel very. That time, different language, Hindi, Bengali, English, Spanish, and different languages. Magazine was published. I was also helping one Avadut Maharaj, I don't know, he is not coming here. He threw his sandalbis or not, I don't know. He was very friendly with me, I used to help him. He was Spanish to edit him, to give picture of articles, speak in English so that he can understand, write. This way, whole day and night, paying. And this way, Guru Maharaj 100 years was, somehow was doing with souvenir everything. I go there, that's why full, energy, I'm going to Puri to handover. Because next day Guru Maharaj Abhinava Tithi, that time I was watching what they are doing. This way. Guru Maharaj was feeling so sorry. But oh, sighing. Why they are receiving me? I am a small devotee, I am nothing. Everybody, thousands of people coming to worship Guru Maharaj, but he is doing So Gurudev war immer ständig so demütig. Wenn sie ihn verehren wollten, dann hat er sich wirklich schüchtern gefühlt. So many incidents. Last time, I was bound to go to Vrindavan. Einmal ist er nach Vrindavan gegangen. Guru Maharaj for 1-2 months speaking. Und für 1-2 Monate hat Gurudev gesagt, du musst organisieren, dass sie nach Vrindavan gehen. Nimm das Buch und das Buch. In fact, packing. After that, Guru Maharaj was speaking, how I can go? It's the main problem. How I can go? And Maharaj, how you can go, man? They can arrange flight ticket, everything. It's the main. I have no money. It's a big money, amount of money. How I can go? Speaking. Like child. I will by plane you can go. So, dann haben sie gesagt, hat er gesagt, dass er eben
mit dem Flieger fliegen kann, aber er hat gesagt, ja, wie, er hat kein Geld, er kann nicht mit dem Flieger, so wie ein Kind. Aber er hat gesagt, na, die können das organisieren. Ja, wie soll er das machen? Und er hat so geredet wie ein Kind. 4 o'clock, 4:15, like that. Mandir open, they don't go, then we arrange car. In my lap, Guru Maharaj's charan and head into lap of one sannyasi. Charan is there in my lap, Guru Maharaj, because cannot see. Very old man. Oh, they are driving up to the airport. So, die haben nachher mit dem Auto zum Flughafen gebracht. Und der war schon ganz alt. That time Guru Maharaj started speaking something which I cannot forget. Nobody was there. Everybody outside in the corridor, airport, they are looking. So zu der Zeit hat Gurudev dann irgendwas gesagt Practically speaking. über Maya, praktisches Beispiel. In old age, this of condition of coming, not so, health is not so good. So seine Gesundheit war nicht so gut, er hat gekostet, aber hat dann Harigada gesagt. So that Maya can never catch me. Speaking something. After that, Guru Padma going to speak. Guru Maharaj, your pen time already over. I am going. You not going? No, I am not going. I have no feeling. You should go actually. Then I go. I speak to some my godbrother. I can pay you money. I can make some money from somewhere for Guru Maharaj. Then get one ticket. Und dann hat ein Gurudev gesagt, oh, du fliegst nicht mit. Und hat er gesagt, ja, er hat kein Geld, aber dann hat er, anderem hat ihm das Ticket organisiert und nachher seien sie beide nach Vrindavan geflogen und sind um 2 Uhr angekommen. So in der Zwischenzeit hat Gurudev, der hat kein Wasser angenommen. Er hat gesagt, nein, nein, nein. Sogar im Alter hat er zuerst immer seine spirituellen Aktivitäten gemacht, bevor er ein Wasser getrunken hat. So er hat das alles gelernt von seinem Bruder. After that, Guru Maharaj coming finally, there was too hot in Vrindavan. Und zu der Zeit war es ziemlich warm in Vrindavan. So der Doktor hat gesagt, na, du kannst nicht lang da bleiben, in dem Alter ist es gefährlich. Es ist besser, du gehst nach Puri. Puri ist eine bessere Luftqualität. Okay, nachher nehmt es mir nach Puri mit. Und im selben Jahr, zum Rasa Purnima-Tag, hat Gurudev ihm die Kleidung von Babaji gegeben. Gurudev hat mit ihm gescherzt. After that, Guru Maharaj going to give me place in the Nilachal Khetra, with the topmost Vipralamba Khetra. So Nilachal ist das höchste Vipralamba Khetra. So er hat nur zu ihm dann die weiße Kleidung gegeben von Babaji. Babaji Dress. So er war voll angespannt und mit Spannung. So in der Nacht war er am Dach und hat Harinam chanted. Und dann Gurudev hat am Morgen gesagt, ich habe die ganze Nacht nicht geschlafen. So hat es irgendein Problem gegeben. Nachher hat er gesagt, nein, ich habe mir über dein Leben nachgedacht. Zu der Zeit, Babaji Maharaj war am Dach und er hat den Jagannath-Tempel von dort sehen können und da den Ozean.
What happens, Maharaj? I was looking your life. Und Gurudev hat zu ihm gesagt, What I can do, what I can ich habe mir dein Leben angeschaut und hat gesagt, was kann ich machen mit dir? So eine liebevolle Beziehung. forget just. So, das kann er alles niemals vergessen. I'm guilty because I couldn't do perfect seva. Now I So erfüllt, dass er but still he is there in Nitya Jagat. After that, next day, then, clothes and everything, coat and everything, Guru Maharaj is going to explain me, this is, this clothes, what is the meaning. Gurudev hat dann alles erklärt von den Kleidungsstücken, was Kopin ist, was das Mantra ist, externe Kleidung, das und das. Explain to me. After that, when you joke with me, you can change clothes. I'm taking clothes and going. No need of going outside, I cannot see, you can change. Inside room, joking with me. And you know the meaning of open. What is the meaning? So, was ist die Bedeutung von Kopin? Kopin bedeutet Gopi. Where is Gopi and material personality? And I took permission, Guru Maharaj, you permit me to stay both in Vrindavan, giving permission. That's why I could stay. Otherwise in Vrindavan impossible. Finally I come here. Guru Maharaj, this body, I am not going to speak this. Tiruvapti, I can speak. This way, whole life guiding me in the old age. Guru Maharaj is going to teach me. Sein ganzes Leben hat dem Gurudev erklärt, wie du editierst, wie du das lernst und das machst. Er hat so viele Fehler gemacht, aber Gurudev hat gesagt, nein, das musst du so machen, das musst du so machen. Now I remember everything, and I couldn't receive this kind of love from my father, mother, nobody. Und er hat die Liebe nicht kriegen können, nicht von seinen Eltern, von seinen Freunden. So eine starke So I'm always owed to my Liebebeziehung. I don't know, trying to. I couldn't do seva after Guru Maharaj was gone. Then some of the writings of Guru Maharaj I collect from Chaitanya Guru Maharaj. Nachdem Gurudev die Welt verlassen hat, dann hat er ein paar Texte von Gurudev gesammelt und hat es gedruckt. Ein kleines Buch gedruckt, Bhakti Pramod Vani Vaibhav. So the first sloka I started with, I can charge. You can remember that in this sloka it is written that all the Parsads of Gauranga Mahaprabhu, they are coming in this material world, and we are So going all to die pray to Chaitanya Geweihten von Mahaprabhu. Mahaprabhu, die kommen in Our die tongue Welt. is desert. Desert, desert is no water. Und die Zunge ist wie eine Our tongue is Wüste. almost desert, no water. Dort existiert kein Wasser. So we are going to pray to Chaitanya Mahaprabhu. So wir beten zu Chaitanya Mahaprabhu, dass Rasa, der ganze Rasa, we can do bhajan, Hari Bhajan, dass du Hari Bhajan machen and we kannst. can sing the glories of Dass wir ständig über den höchsten Herrn, über den Guru Varga singen all können the time. und sprechen können. Tadeva Ramnam Tadeva. Ruchiram Navam Navam Tadeva Sashyad Manaso Manasavam Tadeva Sokarnava Sosanam Ninam Yaduttama Sopajaso Anugiyate Vanchakalpadava Sukita Pasitanam Bhavan Vaishnav. Kalindima, hear me, I am very sorry. I couldn't arrange properly because I know the mood of Guru Maharaj. Guru Maharaj in old age repeatedly asking, Prasadam, you can cook properly so that devotee can take nicely. Even one devotee cannot go without prasadam. I hear, old age. Baba, one devotee, even one dog coming, should take prasadam. Be careful. And it should be very nice. But who can, because Goshala, I am also cow. I will stay with Gomata. There is no utensil in none, but Goshala there is no. So somehow you may, please excuse me and take, you sit all in line, and Torun Prabhu you can take today in Torun Prabhu's hand. You can all take at a time. Eh? I couldn't invite everybody because how to invite? This condition. Actually, this wants one big feast.
Huh? much prasada. They are done, I never wanted to put some pressure on you Baba to do. No other way. So I can sit in chair here and be sure I took little of prasadam from, because you can say you are not taking. You asked him with light chapati before, after Harikatha, I come, little, because you cannot say you don't. So I can sit in one chair and Puspanjali you keep it, but actually Puspanjali gone, morning time gone, but still I can put something there. Okay, I give already on behalf of you all, so you can see because it will take time. Okay.